Du möchtest ein wenig mehr? Möglicherweise hast du bereits eine digitale Kompaktkamera oder eine sogenannte Bridge-Kamera. Sprich, du besitzt einen Fotoapparat mit fest eingebautem Objektiv, mit dem man allerdings nicht telefonieren oder gar im Internet surfen kann. Gut. Das Angebot ist hier riesig, was aber taugt für Unterwasserfotografie. Zum einen sind wir hier wieder bei der schon erwähnten Sensorgröße. Auch hier gilt, je mehr Pixel, desto größer sollte ein Sensor sein. Dies beugt dem Bildrauschen vor. Unter Wasser spielen aber andere Faktoren eine weitaus größere Rolle. Zum einen ist dies die Brennweite des integrierten Objektivs. Allerdings achten wir Unterwasserfotografen genau auf das Gegenteil von dem, was die meisten Anbieter bewerben. Diese stellen gerne die Teleleistung in den Vordergrund. 10, 20 oder 30-facher Zoom wird dort beworben. Das Problem: in der Unterwasserfotografie benutzen wir keine Teleobjektive. Warum? Um es ganz vereinfacht auszudrücken, unser Ziel ist es immer, möglichst wenig Wasser zwischen unser Motiv und unsere Kamera zu bringen. Also benötigen wir genau das Gegenteil von Tele, nämlich den Weitwinkel. Deshalb schauen wir immer auf die kleinste Millimeterzahl bei der Brennweite. Leider machen es uns die Hersteller hier ein wenig schwer, denn die Angabe zu der Weitwinkelleistung ist leider bei den Kompakten nicht immer proportional zur angegebenen Brennweite. Das liegt wieder einmal an der Sensorgröße. Brennweiten müssen immer umgerechnet werden von der tatsächlichen Brennweite des Objektivs auf eine angenommene Standardgröße eines Bildsensors. In der Fotografie ist das die sogenannte Kleinbildäquivalente Brennweite. Die wird mit Hilfe des Brennweitenverlängerungsfaktors errechnet. Was sich erst einmal mathematisch genau anhört, erweist sich in der Praxis jedoch leider als von Marketingabteilungen der Hersteller beeinflussbare Größe. Dem Endkunden bleibt nichts, als auf eigenschlägige Vergleichstests zu vertrauen oder selber auszuprobieren. Eine weitere Zahl, die uns in der Unterwasserfotografie interessiert, ist die sogenannte Naheinstellungsgrenze. Das heißt, wie nah kannst du mit deiner Kamera an das Motiv heran und die Kamera kann immer noch scharf einstellen. Denn wir wollen möglichst nah ran. Wie gesagt, wenig Wasser zwischen Motiv und Lichtsensor. Ein guter Wert ist hier ca. 10 bis 50 cm im Weitwinkelmodus. Für Makroaufnahmen werden häufig deutlich geringere Werte angegeben. Durchaus 1 cm oder gar weniger. Womit wir bei der Makrofotografie angekommen sind. Du kannst bei einer Kompakt- oder Bridge-Kamera keine Objektive austauschen. Deshalb brauchst du die eierlegende Wollmilchsau. Ich würde von jeder Kompaktkamera abraten, die keine Makrofunktion bietet. Im Volksmund spricht man immer dann von Makrofotografie, wenn sehr kleine Dinge aufgenommen werden. Die präzise Definition lautet: Die Abbildung eines Motivs auf dem Kamerasensor ist im Minimum genauso groß wie das Objektiv selbst. Man spricht von einem Abbildungsmaßstab von 1:1. Bei einer Sensorgröße von einem halben Zoll müssen also Motive von 1,27 cm auf dem Sensor projiziert werden, ohne dass sich sein Abbild verkleinert. Erst dann reden wir von echter Makrofotografie. Häufig wollen wir sogar noch einen Lupeneffekt erreichen. Einige Millimeter kleine Motive sollen auf Sensorgröße vergrößert werden. Den Wert, den du bei deiner Kompaktkamera also in Erfahrung bringen solltest, ist der Abbildungsmaßstab. Aber Vorsicht! Dieser bezieht sich immer auf die Sensorgröße. Und die ist bei den Kompaktkameras sehr verschieden. Auch hier nutzen die Kamerahersteller die verwirrende Vielfalt, um mit möglichst beeindruckenden Zahlen aufwarten zu können. Deshalb auch hier unabhängige Vergleichstests zu Rate ziehen und selber ausprobieren. Im Kapitel Objektive werde ich auch noch darauf eingehen, dass wir mit sogenannten Vorsatzlinsen die optischen Fähigkeiten von Kameras deutlich verändern können. Dazu aber später. Eine sehr erfreuliche Entwicklung haben in den letzten Jahren die Displays vollzogen. Um zu sehen, was du fotografierst, ist ein möglichst großer und heller Bildschirm von unschätzbarem Wert. Die Sucher der Kompaktkameras sind zwar häufig digital und sehr gut,
Leider unterstützen nicht alle Unterwassergehäuse deren Benutzung. Auch das musst du im Einzelfall überprüfen. Ein besonderes Augenmerk solltest du auch auf den integrierten Blitz legen. Zwar ist es so, dass wir ihn unter Wasser fast nie als Lichtquelle benutzen können. Die Gründe sind die gleichen wie bei den Smartphones. Frontales Licht nah am Objektiv leuchtet die Schwebestoffe im Wasser an und verursacht erhebliche Bildstörungen. Trotzdem brauchen wir den integrierten Blitz. Warum? Mit ihm lassen sich externe Blitze ansteuern. Wie? Viele Hersteller von Unterwassergehäusen und Unterwasserblitzen benutzen Lichtsensoren, um ihre Blitze anzusteuern. Die Kamera löst ihren integrierten Blitz aus, das Licht wird über ein fiberoptisches Kabel zu einem Lichtsensor am externen Blitz geführt. Dieser löst dann den externen Blitz aus. Und das alles in Lichtgeschwindigkeit. Voraussetzung ist natürlich, dass deine Kompakte einen Blitz hat und dass dieser dann auch im Unterwassergehäuse funktioniert. Besondere Vorsicht deshalb bei einklappbaren Blitzen. In manchen Gehäusen lassen sie sich nicht ausklappen und das wäre ein No-Go. Kompaktkameras werden von vielen Unterwasserfotografen vor allen Dingen im Hobbybereich sehr geschätzt. Vor allen Dingen, weil sie klein und leicht sind. Heutzutage verschwimmen die Qualitätsunterschiede zu den Spiegelreflexkameras. Das gleiche gilt allerdings auch für den Preis. Eine gute Kompaktkamera kann schon mal teurer sein als eine Mittelklasse Spiegelreflex. Erfreulich ist, es gibt keinen Grund mehr, weshalb du mit einer guten Kompaktkamera nicht auch sehr gute Unterwasserfotos machen können solltest.